Hola, hola, wie geht's euch so? Ich hoffe generell gut und jetzt in diesem Video geht es um Milonga. Ich wollte euch zwei Möglichkeiten zeigen, einen Kreis sozusagen zu bilden, einen größeren Kreis und einen kleinen Kreis. Das sind auch schöne und vor allem, sage ich mal so, auch praktische Sachen, wenn man auf eine Milonga tanzt, also wenn es auch viele Paare dabei sind und man auf dem Platz tanzen muss für einen Moment, weil zum Beispiel gerade das Paar davor steht, irgendwo in eine Figur tanzt und deshalb kann ich nicht weiter in den Raum gehen, dann kann ich das auf dem Platz machen. Als Empfehlung würde ich sagen, es wäre prima, wenn ihr zuerst wegen den technischen Aspekten erstmal alleine das tut. Und wenn ihr die Möglichkeit habt, weil ihr zum Beispiel zu zweit wohnt oder jemand hat, mit wem ihr tanzen könnt, dass ihr das auch als Paar übt. Zeige dann zur Musik die zwei Ideen vor, hier gleich mit dem Stopp, damit ihr was seht, was ich meine. Und die eine Idee wäre sozusagen einen Kreis zu machen. Sie oder er steht hier vor mir, Parallelsystem, da gehen wir beide in zwei Linien. Man könnte zwischendurch, aber wenn natürlich muss man das auch führen, mitteilen, Verdopplungen machen. Aber in diesem Fall musste sie mitmachen, ne? Weil wir zweispurig gehen, ne? Weil sonst würde ich wechseln das System und wenn ich nicht mitteile, dann trete ich sie drauf. Oder mehr um sie rum. Das heißt, hier sind vierspurig. Ich mache in Anführungszeichen einen großen Kreis und sie macht einen kleinen Kreis. Ja? Das ist ein Unterschied. Ne? Sie steht vor mir und geht auf den gleichen Kreis, so wie ich. Oder zwei verschiedene Kreise. Einen kleinen Kreis, derjenige, der in der Mitte ist, und ein bisschen größerer, der Kreis, derjenige, der rumgeht. Sie? So. Das wäre sozusagen das wäre die Idee. Und das ist tatsächlich, also finde ich, ist eine total schöne und simple Figur, wenn man will. Es ist keine Figur, also es sind einfach nur Schritte, ne? Wo man nur dabei vorwärts geht oder rückwärts. Aber es geht um, wie man das macht. Das ist die Sache. Und ich finde tatsächlich, das ist auch total praktisch, ne? Wenn man auf einer Milonga ist und plötzlich kann man nicht weiter vorankommen, weil ein Paar davor steht, dann kann ich zum Beispiel auf dem Platz das machen. Das heißt, weshalb zwei Sachen. Stellt euch vor, ne, seid ihr auf einer Milonga, irgendwann hoffentlich kommt das wieder, dass wir wieder alle auf einer Milonga tanzen dürfen irgendwo. Dann muss ich nur, also diejenigen, die führen, müssen nur betrachten, wenn wir beide einen großen Kreis machen, ja, mit großen meine ich nicht, okay, die Hälfte der Tanzfläche dafür nutzen, das ist nur ein kleiner Fleck gemeint. Und jetzt zum Beispiel als Idee, und deshalb, hier nehme ich mal einen Stuhl für, deshalb einen kleinen Kreis meine ich zum Beispiel, und deshalb nehme ich jetzt einen Stuhl. Tatsächlich, und das kann man auch zu zweit üben. Also erstmal alleine wäre besser, dass ihr danach auf die technischen Sachen guckt, das sage ich euch gleich hinterher. Und solltet ihr das zu zweit machen, auch so gucken als Orientierung. So ein Stuhl, ein Barhocker ist auch super. Und wenn ein Stuhl, also kein Sessel, ne? Also etwas, was nicht zu breit ist. Weil wenn wir auf eine Milonga wären, ich meinte kein Sessel, weil der Kreis soll nicht so groß sein, sondern beide machen einen nicht so großen Kreis. Ja? Hier, stellt euch vor,
wenn ich um den Stuhl rumgehen will, und bin ich hier und gehe ich einen Seitwärtsschritt. Diese Breite, die ich gerade nutze, die Länge von der Schritt, das hatten wir bei anderen Videos gehabt. Die Länge von den Schritten ist genau das gleiche, ob ich seitwärts gehe, ob ich vorwärts gehe, ja, oder ob ich dabei rückwärts gehe. Ja, die Länge von den Schritten ist immer gleich. Und das heißt, diese Quadrat hier, in Anführungszeichen, gehört uns, also meine Tanzpartnerin und mir. Ja? Also und deshalb hier störe ich keiner. Die anderen, die um mich herum sind, die müssen aufpassen, dass weder die vorne sind, nach hinten kommen oder die hinter mir sind, viel zu nah sind. Ja, dieser Platz gehört uns beide. Und da können wir machen alles, was wir wollen oder dürfen. Wenn ich aber schon fange, weiter weg vom Stuhl zu sein, schon hier ist schon ein bisschen nicht so günstig. Ja, weil da fange ich an, viel zu nah an den anderen Paaren zu sein. Also solche Sachen muss man gucken. Ne? So, und entweder habt ihr, und darum geht es jetzt auch, wenn ich von der Vorstellung her, wenn ich meine Tanzpartnerin vor mir hätte, Parallelsystem, das heißt, wenn ich auf links stehe, dann steht sie auf rechts oder umgekehrt, legen wir los. Beide laufen die ganze Zeit auf die gleiche Spur. Wir teilen 2 Spuren und wir gehen im Kreis die ganze Zeit da lang. Ja? Das ist eine Idee. Und deshalb, wenn das hier der Stock, ja, repräsentiert die Ebene, wo gerade meine Tanzpartnerin, also beziehungsweise wo meine Achse ist, aber zugleich, sie spiegelt das und deshalb für sie sollte rein theoretisch das Gleiche sein. Ja, dass sie auf gleicher Ebene ihre Achse hat. Verlagern wir gemeinsam, gehen wir gemeinsam weiter und deshalb, wenn wir das so machen, dann muss es schon passen. So, das ist die eine Situation. Die andere Situation, jetzt stelle ich das hier mehr oder weniger in der Mitte des Stuhles. Die andere Idee ist, dass sie, also die folgende, einen inneren Kreis bildet, einen kleinen Kreis und nicht einen äußeren Kreis. Den äußeren Kreis darf auch nicht weiter größer sein als die Größe von meinen Schritten. Das ist das gleiche wie davor, allein schon, weil, wenn ich das machen würde, fange ich schon an, also vor allem wenn die Milonga relativ voll sind, fange ich schon ein bisschen zu nah an den anderen Paaren zu gehen und das ist ein bisschen doof. Relativ nah an dem Stuhl, also jetzt an dem Stuhl bei der Übung, ne? mit der Tanzpartnerin heißt nah bei ihr. Ne? Das heißt, ist die gleiche Idee. Mit dem Torso in diesem Fall, der Unterschied ist, vergleichsweise mit der Situation davor, hier, mein Torso ist die ganze Zeit in eine neutrale Position, dreht weder nach links noch nach rechts, mein Torso. Deshalb dreht auch nicht jetzt hier den Stock, wenn ich so halte. Ja, weil ich mein Torso nicht drehe. Hier, allerdings, wenn ich so rumgehe, also jetzt wie gesagt wäre die Vorstellung, sie ist in der Mitte, ich gehe drumherum, jeder hat seine eigenen 2 Spuren, sie macht dabei kleine Schritte, ich mache größere Schritte. Beziehungsweise ich mache normale Schritte, damit ich um den Stuhl rumkomme, sie macht aber kleinere. Mit dem Torso aber, ich gehe nicht an ihr vorbei, so, ciao, sondern ich gucke sozusagen mit dem Kopf immer zu ihr, mit dem Gesicht, ne, weil ich in Kontakt mit ihr bleiben will, auch so ein Blickkontakt sozusagen, also nicht unbedingt, ich meine nicht in den Augen gucken, sondern einfach zu ihr, wo sie steht. Und dadurch, hier mein Torso, in diesem Fall, ist dauernd ein bisschen mit einer kleinen Zuwendung zu ihr. Er ist nicht mehr so neutral wie in der anderen Situation. Das sind die Aspekte, die wir gucken müssen. Wenn ihr das alleine übt, ja, denkt bitte dran. Zum Beispiel jetzt vielleicht nehme ich noch mal
geschlossene Position, weil zum Beispiel den Stock hier, den halte ich in der Mitte jetzt. Ja? Wenn ich ein bisschen eine offene Position habe und verlagere, komme ich vielleicht ein bisschen näher und verlagere. Das, vielleicht für manche kommt so wie wenig vor, aber das ist viel zu viel Abstand zwischen Fuß und Fuß. Und der Achse geht hier, besonders, also generell ist besser. Aber bei Milonga, damit ihr auch schneller ja, damit ihr schneller verlagern könnt, ohne Stress zu haben, sowieso lieber schließen. Und das seht ihr, das Hin und Her für die Achse ist weniger, beziehungsweise ist eigentlich ruhiger als. Stellt euch vor, hier versuche ich das ist schon anstrengend, wenn ich von Timing her rechtzeitig verlagern soll. Was ist besser so? Offene Position für die Füße, also V-Position, nicht parallel, damit ihr auch welchen Bereich öffnet. Okay, und wenn ihr jetzt die zwei Situationen guckt, ob größeren Kreis oder kleinen Kreis, ist ein bisschen, jetzt vergleiche ich, wie ich oft beim Unterricht mache, mit Autofahren. Stellt euch vor, ihr seid beim Kreisverkehr. Beim Kreisverkehr, das wäre den großen Kreis jetzt, bei dem Kreisverkehr, beim Kreisverkehr müssen wir was in die Richtung gehen. Beim Kreisverkehr, ihr macht sozusagen eine große Kurve, also das Wenden mit dem Lenkrad ist meistens sozusagen relativ groß. Stellt euch vor, ihr müsst erst bei den dritten raus. Ihr kommt rein und beim dritten Ausgang wieder raus. Das Drehen, also in dem Fall ist gemeint, den Pivot hier ist klein. In diesem Fall, egal ob ihr den großen Kreis oder den kleinen macht, beziehungsweise die Idee, beide machen einen Kreis oder ich gehe um sie rum. In beiden Fällen, für beide, führende und folgende, das Drehen, also den kleinen Pivot, ist auf das innere Bein. Nicht auf das äußere Bein. Das äußere Bein geht einfach geradeaus weiter. Ja, und das innere Bein macht einen kleinen Pivot. Beziehungsweise, wenn ich keinen Pivot machen würde, stellt euch vor, wenn ich keinen Pivot machen würde, dann gehe ich geradeaus und tschüss. Aber wir wollen hier bleiben, das heißt, drehen müssen wir schon. Ja? Und die Frage ist, wo und wann. Und wo und wann, das ist auf jeden Fall auf das innere Bein. Wenn ihr auf das innere Bein verlagert, da ist der Pivot. Und dieser Pivot, wie gesagt, wenn ihr einen sozusagen großen Kreis, also wenn ihr um den Stuhl rumgeht zum Beispiel, dieser Pivot ist sehr klein, wie beim Kreisverkehr. Aber stellt euch vor, ihr seid jetzt nicht beim Kreisverkehr und ihr fährt, aber jetzt kommt eine scharfe Kurve. Oder eine Straße, die sehr eng ist und trotzdem in beide Richtungen die Autos fahren und ihr müsst sehr scharf nach rechts abbiegen. Weil immer nach rechts ist ein bisschen kleiner der Bogen, beziehungsweise schärfer wenden. Da müsst ihr mehr Pivot. Also wenn sie in der Mitte ist und ich gehe um sie rum, damit sie einen kleinen Kreis macht, ich muss mehr pivotieren, weil die Idee ist, dass ich um sie rum möchte. Und das Pivot ist auch auf das innere Bein, aber mehr. Ja, es ist schärfer, der Pivot. Ja. So, ich hoffe, ihr könnt damit auch was anfangen. Und wie gesagt, von Empfehlung her, ich würde das alleine üben. Und wenn ihr aber auch die Möglichkeit habt, mit jemandem das zu machen, gerne zu zweit ausprobieren. Und auch als Übung, als Orientierung vor allem.
Das mit dem Stuhl, auch wenn man das zu zweit macht, ist auch eine super Übung. Oder einen Barhocker würde auch reichen, wenn ihr Barhocker habt oder etwas ähnliches. Ja, es geht um wie breit. Das soll nicht zu breit sein. Okay? So, ich wünsche euch dabei viel Spaß und bis demnächst.